Hi liebe Moonies und willkommen zu diesem Video. Ich weiß, ich habe schon oft in Videos darüber gesprochen, aber gerade durch die Sailor Moon Cosmos Filme kommt das Thema wieder auf. Das Ship Usagi und Seiya. Und gleich mal vorneweg, es ist natürlich in Ordnung, wenn ihr die beiden shippt. Ich verstehe das sogar. Am Anfang fand ich Seiya auch cool. Aber nur weil man etwas shippt, heißt das nicht, dass man nichts hinterfragen darf und sich alles schönreden sollte. Ich zum Beispiel shippe Usagi und Mamoru, aber mir ist klar, dass ihre Beziehung im 90er-Anime auch nicht so toll dargestellt wurde. Jedenfalls finde ich es auch für das reale Leben wichtig, dass wir problematische Verhaltensweisen erkennen und merken, Moment mal, das ist nicht okay, anstatt das zu romantisieren. Und jetzt kommt mir bitte nicht mit, es ist ja nur eine Serie, denn Filme und Serien beeinflussen uns mehr, als wir meinen. Aber gut, was genau ist mein Problem mit Seiya? Kurz gesagt, er ist aufdringlich und flirtet immer wieder mit Usagi, obwohl sie einen Freund hat und mehrmals sagt, dass sie kein Interesse hat. Er tut sogar vor anderen Leuten so, als seien sie schon ein Paar. Generell entscheidet er einfach Sachen für Usagi, ohne sie zu fragen und auf ihre Meinung Rücksicht zu nehmen, weil er denkt, dass er es viel besser weiß. Ich weiß, es klang jetzt hart und ich weiß natürlich, dass Seiya eigentlich gute Absichten hat und nur das Beste für Usagi will. Aber das ist keine Rechtfertigung. Schauen wir uns das Ganze jetzt anhand einzelner Szenen genauer an und analysieren diese Beziehung. Als Seiya Usagi das erste Mal trifft, ist er überrascht, dass sie ihn nicht kennt und kein Interesse zeigt. Wahrscheinlich findet er gerade das interessant, da sich ja ansonsten alle Mädchen auf ihn stürzen, weil er berühmt ist. Als er in Usagi reinrennt, sagt er sogar, andere Mädchen würden sich über einen Zusammenprall freuen, weil ich ein toller Mann bin. Uff, diese Arroganz legt sich aber zum Glück später. Was mir direkt aufgefallen ist, er nennt sie ja immer Odango, was anfangs auch Mamorus Spitzname für Usagi war. Und sie ist echt wütend darüber und regt sich auf, aber er nennt sie trotzdem weiterhin so. Das mag harmlos scheinen, aber das ist das erste Anzeichen darauf, dass er sie nicht ernst nimmt. Und er tätschelt ihr auch so den Kopf, als sei sie ein kleines Kind. Dann sagt er anfangs zweimal, das verstehst du nicht, Odango. Als es zum Beispiel darum geht, warum er dieses Musical weitermacht, obwohl die Regisseurin so fies ist. Und ja, Usagi versteht das wirklich nicht, aber dann versuch es ihr doch zu erklären und tu es nicht ab mit einem, das versteht sie eh nicht. Das passt total dazu, dass er auch sonst immer glaubt, Usagi wüsste eh nicht, was gut für sie ist und deshalb hätte es gar keinen Sinn, sie zu fragen. Usagi sagt ihm übrigens direkt bei der ersten Begegnung, dass sie einen festen Freund hat. Aber als Seiya bald darauf erfährt, dass der in Amerika ist, meint er, dann habe ich ja eine Chance bei dir. Nein, die sind immer noch zusammen. Es gibt so etwas wie eine Fernbeziehung. In der Konzertfolge fängt es dann damit an, dass Seiya so tut, als seien sie bereits ein Paar. Als der Dirigent fragt, Your girlfriend, antwortet er dreist, sowas in der Art. Usagi wird zu Recht sauer und erklärt, dass sie nur Freunde sind. Dann kommt die Date-Folge, in der sie in den Vergnügungspark gehen. Seiya fängt sie auf dem Nachhauseweg ab mit der Forderung, leiste mir morgen etwas Gesellschaft. Er will, dass sie auf ein Date mitkommt, wohlgemerkt, sie hat immer noch einen Freund, und er fragt auch nicht, er entscheidet das einfach, obwohl Usagi sichtlich keinen Bock darauf hat. Klar, sie hätte nicht hingehen müssen, aber das ändert auch nichts daran, dass die Aktion unverschämt war. Vor allem, was ich überhaupt nicht verstehe, er kommt dann auch noch zu spät, langweilt sich die meiste Zeit über und schenkt ihr nicht diesen Teddybären, den er aus dem Spielautomaten gezogen hat. Hä? Ich dachte, er wollte das Treffen unbedingt und will Usagi für sich gewinnen. Oder soll das irgendwie so eine Masche sein, bei der er so tut, als sei sie ihm egal, um ihr Interesse zu wecken? Keine Ahnung. Ist auf jeden Fall, egal was es ist, nicht besonders toll. In derselben Folge sagt Usagi ihm im Riesenrad auch nochmal, dass sie kein Interesse hat und dass sie einen Freund hat. Und aus irgendwelchen Gründen erzählt sie ihm, dass Mamoru ihr noch kein einziges Mal geantwortet hat. Wohlgemerkt, weil er tot ist. Ich glaube, das vergessen manche Leute. Aber gut, dadurch wird Seiyas Verhalten zumindest ein bisschen verständlicher, weil er jetzt glaubt, Mamoru würde Usagi nur verarschen. Er hat sich aber auch bevor er das wusste, ständig an sie rangeschmissen. Dann gibt es auch noch ein paar Szenen, in denen Usagi glaubt, Seiya würde was Unanständiges tun wollen, nämlich in der Disco und mehrmals in der Allein-zu-Haus-Folge.
Und ja, das kommt vor allem von Harukas Warnungen, aber Usagi ist doch eigentlich bekannt für ihre Naivität und ihr großes Vertrauen in jeden. Naja, jedenfalls ist Misstrauen keine besonders gute Basis für eine Beziehung. Dann gibt es die Softball-Folge. Oh boy. Erstmal schreibt Seiya Usagi ins Softball-Team ein, ohne sie zu fragen. Sein Argument ist, dass sie sich ja eh noch nicht entschieden hatte. Aber das ist doch kein Argument, mach ihr doch erstmal einen Vorschlag. Er sagt sogar, sei doch froh, dass ich meine kostbare Freizeit für dich opfere. Ach so, jetzt soll sie auch noch dankbar sein, dass du ihr Sachen aufzwingst, zu denen sie gar keinen Bock hat. Und dann kommt ja die Vorsitzende des Fanclubs, die es nicht dulden will, dass Usagi und Seiya zusammen sind. Sie macht den Vorschlag, dass, wenn Seiyas Team verliert, die beiden den Kontakt zueinander abbrechen müssen. Erstmal, was zur Hölle ist mit ihr falsch? Und zweitens, wieso geht Seiya darauf ein und lässt sich sowas vorschreiben? Usagi beschwert sich dann auch und spricht aus, was ich mir die ganze Zeit denke, entscheide das nicht einfach so. Er macht sich auch nicht die Mühe aufzuklären, dass die beiden gar kein Paar sind. Stattdessen fallen die ganze Folge über so Sätze wie, willst du mit mir Schluss machen? Usagi brüllt jedes Mal, wir sind doch gar nicht zusammen, aber wird komplett ignoriert. In der Folge sagt sie übrigens auch, ich habe einen Freund, der viel toller ist als Seiya. Aber ich möchte generell auch mal anmerken, sogar die Inner-Senshi tun so, als hätten die beiden was miteinander. Ami zum Beispiel macht immer wieder ganz komische Aussagen wie, lasst es uns vor Mamoru geheim halten oder Usagi, wie unrein. Ja, das hat sie im Japanischen wirklich gesagt. Das war in der Folge, als sie dachte, die beiden hätten zusammen gebadet. Und die anderen Mädels sind teilweise auch nicht besser. Könnt ihr mal aufhören, so zu tun, als würde da wirklich irgendwas laufen, obwohl Usagi ständig sagt, dass es nicht so ist? Solltet ihr eurer besten Freundin nicht glauben, wenn sie sowas sagt? Durch ihre Aussagen wirkt es auch irgendwie, als sei es Usagis Schuld. Hä? Wenn, dann seid sauer auf Seiya. Und in der Softball-Folge wollen die Mädels sogar, dass Usagi den Wettbewerb verliert, damit sie sich an Seiya ranmachen können. What? Dieses ganze Verhalten ist einfach so weird. Denn ich meine, dieser Wettbewerb ist ja nicht nur, ob die jetzt zusammen sind oder nicht, denn das sind sie ja sowieso nicht, sondern die müssten ja dann komplett den Kontakt abbrechen und das will Usagi ja eigentlich auch nicht. Also, den Beste Freunde Award haben sie in dem Teil der Staffel wohl nicht so ganz verdient. Ja, ich weiß, es soll witzig sein und auch vieles, was Seiya macht, soll witzig sein. Aber solche Szenen vermitteln trotzdem kein gutes Bild einer Beziehung und normalisieren sowas. Man kann ja auch darüber streiten, ob Usagi eigentlich Gefühle für Seiya hat, denn das ist tatsächlich ein bisschen inkonsistent. Also in manchen Folgen wirkt es schon so, aber in anderen wiederum wirkt es so, als wüsste sie gar nicht, dass Seiya überhaupt irgendwas von ihr will. Zum Beispiel in der letzten Folge sagt sie den Satz, wir sind für immer Freunde, und als alle lachen, kapiert sie nicht warum. Oder Rei sagt auch einmal, dann weigere dich gefälligst, du hast doch Mamoru. Und Usagi erwidert verwirrt, was hat Mamoru damit zu tun? Also da checkt sie auch nicht, dass die anderen da irgendwas Romantisches reininterpretieren. Dann gibt's aber wieder diese Folgen, wo sie Seiya immer verdächtigt, dass er was Unanständiges machen will, also das widerspricht sich so ein bisschen. Die klarste Aussage, die Usagi tätigt, ist folgende. そうなんです。でもその子のことは好きとかそういうんじゃなくて。Aber es ist nicht so, dass ich diesen anderen Jungen, also Seiya, lieben würde. Also ja, natürlich wird Seiya irgendwann wichtig für Usagi, aber halt nicht auf die gleiche Art wie Mamoru, sondern halt mehr wie ihre Freunde ihr wichtig sind. Also ja, das Ganze ist immer ein bisschen widersprüchlich, aber es ist auch eigentlich egal, was Usagis Gefühle für ihn sind, denn solange sie sagt, wir sind nicht zusammen, ich möchte das nicht, hat sich die Sache erledigt. Zumindest sollte das eigentlich so sein. Aber gut, machen wir weiter. Nach der Softball-Folge werden die Identitäten der Starlights und Senshi enthüllt und dann dürfen sich beide Parteien erstmal nicht mehr treffen. Usagi und Seiya versuchen Kontakt zueinander aufzubauen, aber es passiert nichts wirklich Problematisches mehr. Bis zu der Szene im Regen. Usagi bricht vor Seiya zusammen und heult. Sie erzählt, wie sehr sie ihren Mamoru vermisst und dass sie das alles nicht mehr alleine schafft. Und im Japanischen fällt Seiya nichts Besseres ein als der Satz, bin ich nicht gut genug.
Ich weiß, es ist wahrscheinlich folgendermaßen gemeint: Oh nein, jetzt habe ich mich so angestrengt, sie aufzuheitern, und sie weint trotzdem. Wenn sie doch nur Mamoru vergessen und mit mir gehen würde, müsste sie nicht so traurig sein. Also es ist eigentlich eine gute Intention. Aber Usagi hat hier gerade einen Zusammenbruch und er lenkt die Aufmerksamkeit und die Opferrolle auf sich selber. So als sei er der Arme, weil Usagi ihn nicht will. Ich weiß, das ist wahrscheinlich nicht so gemeint, aber es ist ein absolut unpassender Zeitpunkt. Stell dir mal vor, du heulst gerade, weil dein Freund dich verlassen hat, und dann kommt irgend so ein Typ und sagt, nimm doch einfach mich, dann geht's dir besser. Wie gesagt, es ist verständlich, dass Seiya denkt, Mamoru sei ein schlechter Freund. Aber es ist egal, wie sehr er das glaubt. Denn erstens kennt er Mamoru nicht und zweitens kann er das nicht einfach für Usagi entscheiden. Das ist halt schon wieder dieses, sie weiß eh nicht, was gut für sie ist. Und das ist eine sehr toxische Einstellung. Zum Glück hat Seiya danach endlich ein Einsehen, was man vor allem in der Szene vor dem letzten Three Lights Konzert merkt. Auch wenn er sie da auf die Wange küsst, das finde ich jetzt auch nicht so toll, denn es sieht sogar so aus, als würde sie zurückweichen. Aber naja, einmal abgesehen davon, er sagt hier auch ein paar echt gute Sachen wie: Empfinde es nicht als lästig, dass ich mich einfach so in dich verliebt habe. Ich wollte nur, dass du von diesem Gefühl weißt. Oder hoffentlich siehst du ihn bald wieder. Hier merkt man also, er hat endlich akzeptiert, wie viel Mamoru Usagi bedeutet. Das hättest du ihr ruhig früher glauben können, sie hat's dir oft genug gesagt. Und dann beginnt das Finale und Seiya tut natürlich alles, um Usagi zu beschützen, aber drängt sich ihr nicht mehr auf. Also ja, er macht eine Charakterentwicklung durch, aber das macht sein Verhalten von zuvor auch nicht mehr in Ordnung. In der letzten Folge sagt er dann im Japanischen: Ich freue mich für dich, dass dein Freund zurück ist. Also, Fazit zu Seiya im 90er-Anime: Auch wenn er es gut meint, er ist so davon überzeugt, dass er der bessere Freund wäre und generell besser wüsste, was Usagi braucht, dass er sie gar nicht fragt und Sachen für sie entscheidet. Sie beschwert sich regelmäßig darüber und bekundet, dass sie kein Interesse hat, aber er ignoriert ihren Willen. Er nimmt sie nicht ernst und bevormundet sie, als sei sie ein kleines Kind, dessen Entscheidungen man nicht vertrauen könnte. Ihr habt ja die Beispiele gesehen. Klar, natürlich haben die beiden auch gute Szenen zusammen. Und wie gesagt, ich sage ja nicht, dass ihr Seiya und Usagi nicht shippen dürft. Aber man sollte solche Sachen nicht ignorieren und sollte sich zumindest eingestehen, dass hier ein paar problematische Dinge passieren. Ich verstehe, dass einige Fans Seiya mehr mögen, weil er Einsatz zeigt und um Usagi kämpft, während Mamoru oft gelangweilt oder genervt von ihr wirkt. Aber ganz ehrlich, lieber einen Freund, der Probleme damit hat, seine Gefühle auszudrücken, als einen, der meinen Willen ignoriert. Und man merkt doch auch gerade in den wichtigen Folgen, dass Mamoru sie trotzdem wirklich liebt und sein Leben für sie opfern würde, was er übrigens auch tut. Jedenfalls werden beide Beziehungen im Manga deutlich besser dargestellt. Dort weiß Seiya von Anfang an, dass Mamoru tot ist. Somit gibt es auch keinen Grund, ihn als schlechten Freund zu sehen. Sie, also Seiya, unterstützt die Beziehung sogar, indem sie Usagi Postkarten schickt, um sie glauben zu lassen, mit Mamoru sei alles in Ordnung. Generell ist Seiya deutlich weniger aufdringlich und macht noch nicht mal eindeutige Flirtversuche. Es gibt einen Handkuss, bei dem Seiya verspricht, Usagi im Kampf zu beschützen. Und es gibt auch wie im Anime den Wangenkuss, aber ich schätze, der ist eher, um sie zu trösten. Auf jeden Fall weiß Seiya, dass die Liebe unerwidert bleiben wird, was sie in Gedanken auch sagt. Dieser Satz wurde ja sogar zu einem Character-Song gemacht, nämlich Ginga ichi mibun chigai na kata omoi. Ich glaube, es heißt sowas wie die unerwiderte Liebe, so weit entfernt wie eine Galaxie. Der Song wurde von Naoko Takeuchi persönlich geschrieben und warum ich den jetzt anbringe, hat den Grund, dass es da eine Textzeile gibt, die ich ganz schön finde. Um wenigstens in einer Ecke deiner Erinnerung zu bleiben, tanze ich mit zerzaustem Haar. Also es reicht ihm schon, wenn sich Usagi nur an ihn erinnert. Und was ich auch noch erwähnen wollte, war der Musical-Song I Miss You. Dort singt Usagi, wie sehr sie Mamoru vermisst, während Seiya im Hintergrund steht und an Usagi singt, aber nicht bemerkt wird. Allein das sagt eigentlich schon alles. Und Seiya singt: Die Person, die du liebst, kann ich nicht ersetzen, aber ich bleibe immer an deiner Seite und beschütze dich.
Das finde ich so ein schönes Zitat. Das ist wahre Liebe. Zu wissen, dass die Person die Liebe nicht erwidert, aber sie trotzdem zu unterstützen und keinerlei Gegenleistung zu erwarten. Leider hat Anime Seiya das viel zu spät erkannt, aber besser spät als nie. Vielen Dank fürs Zuschauen, schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr von dem Thema haltet. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich auch sehr über einen Like oder ein Abo freuen. Ciao, bis zum nächsten Mal, eure Sailor Cat.